startet und 3 Boote ist das Minimum, dass ein Rennen an den Schweizer Meisterschaften überhaupt ausgetragen wird. Und wenn man das Reglement der Schweizer Meisterschaft hervornimmt, dann kann man das dort lesen und da steht auch geschrieben, 2. und 3. Plätze werden vergeben, wenn 4 oder mehr Boote am Start sind. Und da wir hier nur 3 Boote am Start haben, so folge ich daraus, dass keine 2. und 3. Plätze vergeben werden, sondern lediglich ein Junioren-Schweizer Meister im Achter. Der Seeclub Zug, eine Renngemeinschaft aus Zug und Cham und der Seeclub Biel sind gestartet und bei 750 Meter im Rennen, da führt der Seeclub Zug vor dem Seeclub Biel. Die Renngemeinschaft Zug Cham in der Mitte, die liegt hier mit rund 2 Achterrängen zurück, was einen beachtlichen Abstand darstellt in dieser schnellen und großen Bootskategorie. Es verwundert vielleicht ein wenig, dass hier so wenig Boote am Start sind, weil der Achter ja doch gemeinhin als Königsklasse gilt, weil man ja doch den Achter gewinnen will und weil wir sicher auch bei den Senioren heute wieder das prestigeträchtige Achterrennen hart umkämpft sehen werden. Und bei dem sonst sehr ausgeprägten großen Meldeergebnis, bei den zum Teil 4 oder 5 Vorläufen benötigten Rennen in den Kleinbooten, da überrascht es wirklich, dass sich nicht mehr Clubmannschaften hier durchringen konnten, einen Achter zu fahren, denn die Achterrennen sind nicht nur für die Zuschauer attraktiv, sondern auch für die Ruderer und Ruderinnen selber natürlich ein absolutes Highlight. Wir sind vor dem Bootslagerplatz, Seeclub Zug vor dem Seeclub Biel. Im Seeclub Biel Boot, da haben wir Zoe Mardan an der Coxbox. Sie ist die Steuerfrau in diesem Boot und auch das Zugerboot wird von einer jungen Dame gesteuert, nämlich Julia Steiger, wobei natürlich die Aufgaben des Steuermanns weit vielfächiger sind, als nur die Steuerseile zu reißen. Ein gut eingestellter Achter, ein funktionierender Achter, an dem sollte man eigentlich ja gar nicht so viel steuern müssen, weil die Mannschaften nach Backbord und nach Steuerbord ausgeglichen sind und das Boot gerade in seiner Boot fahren wird. Aber die Aufgabe des Steuermanns bzw. der Steuerfrau sind natürlich auch die Mannschaft anzufeuern, als im Bootcoach zu agieren und strategische Entscheidungen hier zu treffen. Eine gute halbe Bootslänge, eine knappe 3/4 Bootslänge, wenn man pessimistisch ist. So viel ist der Vorsprung vom Seeclub Zug auf den Seeclub Biel und die Zuger, die können jetzt über die 1500 Meter Marke, also im Ende des 3. und zu Beginn des 5. 500er hier zulegen. Das ist nicht nur ein Zwischenspurt, sondern einfach wie der Gang umgeschaltet, haben sie ihre Bootsgeschwindigkeit gesteigert und sind jetzt nahe dran, den Seeclub Biel hinter sich zu lassen, etwas offenes Wasser zwischen die beiden Boote zu bringen. Noch sind sie nicht ganz so weit, aber es bleiben ihnen noch 500 Meter bis zur Ziellinie. Die Bieler, die geben nicht klein bei, aber sie fahren jetzt nicht einen eindeutig erkennbaren Spurt. Sie haben etwas Mühe mit der Schlagzahl, so scheint mir, werden etwas träge und obwohl sie relativ schnell versuchen vorne zu setzen, da werden sie etwas träge im Finish. Eine relativ langsame Überwasserarbeit, eine langsame Handarbeit, das fällt ganz besonders im Vergleich mit den Zugern auf. Die Zuger sind schnell hinten, ganz sehr. Kommen sie aus dem Finish heraus und versuchen dann vorne sehr lange Schläge setzen zu können, möglichst lange Bootsschläge rudern zu können. Es bleiben 200 Meter bis zur Bootslinie, eine knappe Länge für den Seeclub Zug, Vorsprung vor dem Seeclub Biel an 2. Position. So sieht es aus, das sind vermutlich die Zieleinläufe, sehr undankbar für den Seeclub Biel, der ein tolles Rennen geliefert hat. Der kämpft jetzt vor der großen Zuschauertribüne bis zum Schluss, aber da kann er nichts mehr ausrichten. Zu stark waren die Zuger, zu gut sind sie dieses Rennen gefahren, einen kühlen Kopf bewahrt auf der ersten Streckenhälfte und dann tüchtig zugeschaltet in der 2. Zug über der Linie und damit Junioren Schweizer Meister im Achter.